Für dekorative und zugleich schützende Anstriche haben sich Leinölfarben bereits seit Jahrhunderten bewährt. Sie bieten einen natürlichen Schutz gegen Feuchtigkeit, UV-Strahlen und Pilzbefall. Leinölfarben dringen tief ins Holz ein und verfestigen die Oberfläche. Es wird keine geschlossene Schicht aufgebaut. Das Holz kann weiter atmen. Die Farben blättern, im Gegensatz zu industriellen Lacken, nicht ab. Mit Leinölfarben behandelte Oberflächen behalten lange ihre Schönheit und können auch nach längerer Zeit einfach aufgefrischt werden. Mit den von Dictum angebotenen Leinölpasten, Firnissen, Ölen und Lacken können Sie auf umweltverträgliche Weise ganz individuelle Anstriche für unterschiedliche Aufgaben selbst mischen. Für Anstriche von Möbeln, Zimmertüren und Vertäfelungen im Innenraum steht die komplette Palette an Leinölpasten zur Verfügung. Die Farbtöne können zudem untereinander gemischt werden, Ihrer Kreativität sind also keine Grenzen gesetzt. Vor dem Erstauftrag von Leinölfarbe sollte der Untergrund glatt, sauber und staubfrei sein. Wenn gewünscht, kann die Oberfläche mit einer Schicht Leinöl oder Leinölfirnis vorbehandelt werden. Das pure Öl dringt tief ins Holz ein und gibt so zusätzlichen Schutz. Dies ist vor allem bei stark saugenden Untergründen ratsam. Leinölfarben können auf fast allen bereits behandelten Flächen aufgetragen werden. Wurde allerdings Lack verwendet, der die Oberfläche versiegelt, muss die alte Lackschicht komplett entfernt werden. Ein Probeanstrich, ganz gleich, ob es sich um eine rohe oder bereits vorbehandelte Fläche handelt, ist stets empfehlenswert. Die gewünschte Menge an Farbpaste wird in einen geeigneten Behälter gefüllt. Je Quadratmeter Fläche rechnet man zwischen 60 bis 100 Milliliter Leinölpaste. Durch leichtes Klopfen des Behälters setzt sich die Paste und bildet eine glatte Oberfläche. Die Paste kann nun im Verhältnis 1:1 mit Leinöl, Leinölfirnis für den Innenbereich oder Öllack gemischt werden. Wenn auf Sekative komplett verzichtet werden soll, empfehlen wir die Verwendung von Linolia kaltgebleichtes Leinöl oder Laiton Quinoa Öllack. Diese Mischungen sind bereits nach 3 Tagen überstreichbar und innerhalb von 1 bis 2 Wochen durchgetrocknet. Beim Einsatz von Ra-Linolia rohes Leinöl muss mit längeren Zeiten, von 10 Tagen bis zum Überstreichen und 3 bis 4 Wochen bis zum Durchtrocknen geplant werden. Sollen die Trocknungszeiten deutlich verkürzt werden, ist die Beigabe von Sekativen ratsam. Dem vom Dictum angebotenen Leinölfirnis für den Innenbereich wurde bereits beim Kochvorgang eine geringe Menge an Mangansekativ beigemischt. Diese sind gegenüber den separat angebotenen Sekativen deutlich umweltverträglicher. Das von Dictum separat angebotene Sekativ ist ein Trocknungsbeschleuniger auf bleifreier Kobaltbasis. Hier rechnet man ca. 10 ml Sekativ pro Kilogramm Farbpaste. Bei Verwendung von Ra-Linolia rohes Leinöl werden auch dem Leinöl ca. 10 ml Sekativ je Liter Öl beigemengt. Um das Mischungsverhältnis von Farbpaste und Bindemittel zu kontrollieren, wird ein Holzstab in die Farbpaste gesteckt. Auf dem Holzstab lässt sich die Menge an Malpaste ablesen. Die Strecke vom Anfang des Stabes bis zum Ende der Paste wird nun verdoppelt und auf dem Stab markiert. Das Bindemittel, also Leinöl, Firnis oder Lack, wird nun nach und nach der Farbpaste hinzugefügt und vermischt. Wenn die Markierung am Holzstab erreicht wird, ist das Mischungsverhältnis korrekt. Für den Farbauftrag eignen sich dichte Pinsel mit starken Borsten am besten. Leinöl muss stets gut ausgestrichen und förmlich ins Holz einmassiert werden. Die Farben werden stets in dünnen Schichten aufgetragen, eine dicke Farbschicht trocknet langsamer und es besteht die Gefahr von Kräuselungen. Die Trocknung ist von vielen Faktoren abhängig. So trocknet Leinölfarbe durch die Reaktion mit UV-Licht, in hellen Räumen also schneller als im dunklen Keller. Vor dem Auftrag weiterer Schichten sind die hier gezeigten Trocknungszeiten zu beachten.
Um einen optimalen Schutz zu gewährleisten, ist ein Anstrich mit 3 Schichten empfehlenswert. Zwischen den Arbeitsgängen kann die Leinölfarbe gut in geschlossenen Behältern gelagert werden. Damit sich keine Haut bildet, wird etwas Wasser auf die Farbe gegeben. Das Wasser wird vor dem nächsten Gebrauch einfach abgegossen und die Farbe gründlich aufgerührt. Benutzte Pinsel lassen sich ebenfalls in einem Glas mit Wasser gut zwischenlagern. Den Pinsel dann vor dem nächsten Gebrauch gründlich ausdrücken bzw. auf Zeitungspapier gut ausstreichen. Achtung! Mit Leinöl getränkte Lappen können sich selbst entzünden. Sie müssen deshalb stets in einem Eimer mit Wasser oder in einem luftdicht verschlossenen Behälter aufbewahrt werden. Nach dem Gebrauch werden die Pinsel gut ausgestrichen und zunächst in Leinölseife gründlich eingeweicht. Auch angetrocknete Farbe kann mit Leinölseife wieder entfernt werden. Anschließend sollte man die Pinsel gründlich mit Balsamterpentin nachreinigen. Es ist wichtig, die Pinsel gründlich auszuwaschen, damit keine Seifenreste im Pinsel verbleiben. Diese könnten ansonsten die Leinölfarbe bei der nächsten Benutzung angreifen. Übrig gebliebene Leinölpaste kann über viele Jahre aufbewahrt werden. Voraussetzung dafür ist die Lagerung in luftdicht verschlossenen Behältern, zum Beispiel Marmeladengläsern. Bei Berührung mit Luft bildet sich jedoch eine Haut auf ihrer Oberfläche. Um dies zu vermeiden, sollten die Gläser möglichst bis zum Rand gefüllt werden. Mit den von Dictum angebotenen Komponenten mischen Sie für jede Aufgabe den passenden Anstrich und wissen genau, welche Inhaltsstoffe verwendet werden. Die Basis sind stets Leinölpasten mit reinen, zermahlenen Pigmenten von hoher Güte und Farbechtheit. Sie entscheiden selbst, welches Öl, Firnis oder welchen Lack Sie als Basiskomponente verwenden und ob Sekative oder Fungizide nötig sind. Auf schädliche Lösungsmittel können Sie komplett verzichten. Lassen Sie Ihrer Kreativität freien Lauf, ohne dabei auf optimalen Holzschutz und Umweltverträglichkeit verzichten zu müssen. Mit Leinölfarben von Dictum.